Mein Rendezvous steht vor der Tür. Hallo. Das Wir reden nicht spiel. Das ist Bianca, Spannys Cousine. Hallo. Ich weiß, jeder fragt sich, wie kann Spanny eine so schöne Cousine haben? Oh, danke. Du bist so süß. Unheimlich, aber süß. Trinkst du etwas Wein mit mir? Ich weiß gar nicht, warum ich so rede. Willst du etwas Wein? Okay. Ja. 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 Ist Spencer heute zu Hause? Ich habe ihm nicht gesagt, dass du mich angerufen hast. Hast du es? Nein? Naja, vermutlich wäre etwas verwirrt. Er ist immer verwirrt. Und er ist immer sehr mürrisch, also sei nett zu ihm. Lass du das Geräusch machen. Oh. Was machst du da? Cheers. Danke für die Einladung. Oh. Soll ich dein Glas mitnehmen? Ich bin so ein nettes Mädchen, ha? Hey, Spencer. Oh, ne. Was machst du denn mit dem? Ich dachte, du weißt, dass ich vorbeikomme. Wieso hast du es ihm nicht gesagt? Oh. Hey, hey. Nein. Ich will nicht, dass du... Oh Gott. Entspann dich. Wir hängen nur rum. Wir wollten... Hast du Kondome? So. Du machst es nur noch schlimmer. Mein Onkel bringt dich. Er benutzt dich. Aber wir machen doch gar nichts. Er wird mich nicht anfassen. Es wird gar nichts angefasst. Ich hoffe, du nimmst die Pille. Okay, das reicht. Hör auf, ich will da nicht reingezogen werden. Keine Sorge, Bianca. Ich weiß, wo es billige Abtreibungen gibt. Oh Gott. Könntest du noch irgendwas Schlimmeres sagen? Idiot. Mhm. Ich will ihn nicht ärgern. Er ist mein Cousin. Ich liebe ihn. Ich liebe ihn. Magst du meine Haare? Was machst du? Tsch, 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 tsch. Nein, stopp. Er kann uns hören. Spencer ist da unten. Nein. Nein, komm schon. Stopp. Ich will das nicht. Mein Cousin ist unten. Komm schon. Stopp, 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 stopp. Bitte. Bitte. Ich hab gewonnen. Ich hab gewonnen. Ich hab gewonnen. Ich hab dich gewonnen. Nein, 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 du redest, du redest doch. Du hast bitte gesagt, ich hab es aufgenommen. Ich hab gewonnen. Ich hab gar nichts gesagt. Du bist so ein Lügner. Bianca, Bianca. Nein. Nein. Hat er bitte gesagt? Ich hab doch gar nichts gesagt. Er hat bitte gesagt. Ich hab gewonnen. Au. Au. Ich bin so glücklich. Bis dann, Kleiner. Ich bin so glücklich. Oh, fuck ist die heiß. Lass mich deine Zunge sehen, kleines Scheißmaul. Willst du dich über meine Mutter lustig machen? Oh, dann schrub ich zuerst außen. Mach deinen Mund auf. Wir waschen deinen Mund mit Seife aus. Du hast der Demütigung zugestimmt. Komm schon, sei ein Mann. Das ist Gift. Streck deine Zunge raus. Na also, ja, schön einseifen. Streck deine Zunge raus. Hm, ja. Es ist okay. Nicht schlucken. Oh, ja, das ist gut. Schön auswaschen. Deine Mutter hätte das schon lange mal machen sollen. Oh, genau so. Wir waschen ihn aus. Oh, ja, ist schon gut. Wir waschen ihn aus. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Wir haben eine Stelle übersehen. Hättest du gerne Sex mit meiner Mutter? Ja. Logisch willst du das. Oh, das ist ein dreckiger Mund. Oh, das ist ein sehr dreckiger Mund. Sieh nur, wie sauber du jetzt bist. Guter Junge. Sogar dein Atem riecht zur Abwechslung mal gut. Also, ich kann euch sagen, ich bin zufrieden, dass die Demütigung so gut gelaufen ist. Ihm geht's gut. Keine Sorge. Bye, Kenny.